So, hi und herzlich willkommen zu Sherlock Holmes Chapter 1 und zwar der 15. Folge. Also, ich sag jetzt mal kleines Jubiläum. Feiern wir. 15. Folge schon und ja, bestimmt dann schon so 20, 25 Stündchen, die wir verbracht haben in Sherlock Holmes. Auf jeden Fall ein Spiel, was bisher mich sehr mitreißt. Die Fälle sind cool. Es gab bisher erst sehr wenige Schlussfolgerungen, wo ich wirklich gesagt habe, passt jetzt gar nicht so wirklich. Oder hat mich jetzt komplett verwirrt oder hat jetzt wirklich gar nicht gecheckt, was die wollten von mir. Ja, genau. Ich habe auch schon alle Waren, glaube ich, gekauft, die ich für mein Haus kaufen konnte. Und da starten wir heute mit das leere Haus. Ich habe das Zimmer der Mutter, das Kinderzimmer instand gesetzt, die Haupthalle und auch die Hauptquest quasi. Also 4 Sachen habe ich instand gesetzt, Vorgarten auch noch, genau. Und wie viele Leute den Hauptquest weitermachen, da ist es ja so, dass wir wissen, dass die Mutter inzwischen an einer geistigen Störung litt, psychischer Art. Und ja, da bin ich jetzt auf jeden Fall gespannt, wie es da weitergeht. Es ist ja eine Quest, die quasi uns die ganze Zeit so ein bisschen begleitet und um die herum andere Quests, Hauptquests, Nebenquests gesponnen sind. Wie gesagt, heute machen wir, mit dieser Hauptquest Mutterliebe weiter. Also wie gesagt, Sherlock dachte, die Mutter wäre an einer Krankheit gestorben. Hat jetzt hier aber herausgefunden, dass dem nicht so ist, sondern dass der Tod durch eine psychische oder dass dem Tod eine psychische Problematik vorausgeht. Wir haben hier einige Sachen jetzt im Garten aufgestellt und gekauft. Hey, is anybody at home? Hello? Und das hat Werner Vogel geliefert. Mal gucken, was da drin ist. Das ist ein schönes Geschenk. It's a bizarre object, and yet oddly familiar. Und erstmal wieder besoffen oder was? Sherlock kennt dieses Skelett scheinbar. Es hat ein Museum. Did you just remember something? Yes. A room full of curiosities and artifacts. I think I can find it in the manor. Sherlock. So, you continue to Mycroft. pursue the imaginary. I had hoped you might have got all this out of your system by now. Mycroft, what are you doing here? Get out of my house. It's my house, actually. I've come to bring you back. I have no interest in returning, let alone with you. I know you lied about Mother all these years, claiming she was merely ill, but she was unstable. She never had tuberculosis. She was not recuperating, but mentally deteriorating, and you never once thought to tell me. How dare... I shall not indulge this petulant tantrum. You can just tire yourself out and then slink back to London with your tail between your legs. Just tell me everything. I'm an adult now. Show me the basic courtesy of an explanation. You know I will find out eventually. The goal was stability, and that's what you got. The right thing for everyone was to try and move on from her passing. The consequences of one's actions determines what is right or wrong. Yes, exactly. The ends justify the means. After leaving Cordona, Sherlock, you had a normal childhood. In London, I was able to support you, guide you, shape you into a fine and productive young man. You have so much potential, so much to offer society. But that's not the end. Now I found the truth, and it has shattered everything I knew about her, about you.
and about myself. I feel unstable because of you. Your actions were not justified. Lying never is. Oh, grow up, Sherlock. It was a white lie which has as much use in the realm of the interpersonal as the international. It is time you come to accept that some things are bigger than yourself. Oh, you are full of it. You like to pretend you care about the big picture, but it's just an ego trip. You like knowing more than others. You like greasing palms and rubbing shoulders with the rich and powerful. You like having eyes and ears Was ein Schlagabtausch hier. The fact it helps the nation is incidental. Because all you care about is yourself. It's true. I have agents everywhere, including Cordona. If you weren't so damn stubborn, you'd realize that means I'm only here for you. Tschüss, Minecraft. An absolutely wonderful, beautiful evening, Mrs. Lucinda. Also, Werner Vogel hat uns ein Skelett geschickt. Ja. My mother liked the story of David and Goliath. She said it doesn't matter how small you are, you can always overcome any obstacle. Ich habe hier den Vorgarten mit einigen Stücken vollgestellt jetzt. Die Hollywood-Schaukel, die Statue. Jetzt gehen wir mal rein und suchen den Raum, der jetzt neu aufgetaucht ist. Well done, Sherry. The hall now looks much as it did in our youth. Brings back fond memories. Ach ja, sehe ich jetzt ja auch gerade. Another one. There must be something important behind it. I can Schau mal hier, das habe ich gekauft, die Couch glaube ich auch. Alles ein bisschen aufgehübscht hier. Aber wo befindet sich das Zimmer, welches jetzt offen ist? Oben wahrscheinlich. Wer hat nicht gerne Skelette als Deko rumstehen? Richtig. Auch das Bild. This portrait was painted some time before my father's death. I would guess it's the only depiction of him that remains. So, das ist jetzt Minecraft I can so. sense an incoming memory, Sherry. Do you? Ja, schon eine Erinnerung. Ich habe mich wieder an etwas erinnert. Mir fiel wieder ein, wie ich einst große Knochen untersucht hatte. Ich erinnere mich auch an die Reflexion der Lupe und der Mutter Stimme. Der Raum war voller Artefakte und Kuriositäten. Der muss sich irgendwo im Erdgeschoss des Herrenhauses befinden, in der Nähe eines auffälligen Gemäldes. Okay, also doch unten. The most important thing is not to taste it. The first chemical laboratory I ever made. I almost miss its elegant simplicity. Und inzwischen sieht er wieder ein Süd aus. I will need a proper outfit to match this. I will need a proper outfit to match this. Coal dust from Miner's End, sandy dirt from the old city. We scoured the island top to bottom for these soil samples. Das habe ich, glaube ich, schon gehört. One of your early sketches of me. And a rather unflattering one at that. Just look at my nose. Sharp and well balanced. It would be a pity to leave such a tool behind. Habe ich jetzt denn eigentlich... Achso, das leere Haus. Ah, schaut mal hier. Ah, schaut mal. Ich muss das anhaken. Dann habe ich hier eine neue Erinnerung. I was so frustrated to find only one bed in this room. Mycroft initially refused to bring another for you, but after a week-long dispute, he gave in. What a stubborn man. How well do you think he would sleep without a bed?
Kurz nach unserer Ankunft auf Cordona hatte Sherry und Mycroft Streit wegen des Mobiliars. Ich brauchte einen Schlafplatz, doch in unserem Zimmer stand nur ein Bett. Ungeheuerlich. Es war ein ständiger Weg, seinen großen Bruder von einem zweiten Bett zu überzeugen, doch nachdem Sherry eine Woche lang keine Ruhe gegeben hatte, gab Mycroft schließlich nach und ich wurde stolzer Besitzer seines eigenen Bettes. Also die Erinnerungen werden ja in der Hauptteile haben wir auch noch was. Schaut mal. We used to take a shortcut down the banisters, much to everyone's annoyance. Oh yeah, what fun. They had to fix these handrails several times. I wouldn't try it now, Sherry, tempting though it is. Sherry und ich rutschten in der Haupthalle gerne das Treppengeländer hinunter. So ging es einfach am schnellsten und so machte es auch am meisten Spaß. Mycroft hasste das, aber er konnte uns nicht dazu bringen, es einzulassen. Das Treppengeländer musste mehrmals von Zimmermännern repariert werden. I remember how angry Mycroft was about these marks. He called it a frivolous, childish endeavor. Sherry und John. Ach, reicht noch nicht, wa? Oder? Doch. So, dann gehen wir nochmal in Mutters Zimmer. Oh, the room looks nice now. It's comforting to see the way it was meant to be. My mother always preferred to spend her rare moments of lucidity with me. That's true. She even stopped Mycroft from joining you. Remember? I do. He didn't show it, but he was upset. I think Mother paid more attention to me because I was younger. In den seltenen Momenten, in denen Sherrys Mutter bei klarem Verstand war, wollte sie immer Zeit mit ihm verbringen. Eines Tages stieß sie zu uns, als wir uns gerade zum Spielen bereit machten und half uns vor dem Spiegel beim Auftragen von Bühnenschminke. Mycroft wollte sich zu uns gesellen, doch sie war dagegen. Er ließ sich zwar nichts anmerken, aber ich weiß, dass er deswegen aufgebracht war. Violet schenkte Sherry stets mehr Aufmerksamkeit, weil er jünger war. Ist ja traurig. Ist ja traurig. Aber kann doch nicht alle die Wesen sein, weil immer noch Fragezeichen, beziehungsweise die Quest immer noch nicht fertig ist. Aber jetzt hier an den einzelnen Möbelhändlern habe ich jetzt erstmal nichts. Aber vielleicht müssen wir auch erst weiterspielen. Dann gehen wir jetzt mal zur Hauptquest Mutterliebe und suchen dieses Zimmer. Also es soll im Erdgeschoss sein, neben einem auffällig großen Bild. Ach so, wahrscheinlich muss ich das auch erstmal einhaken hier. Another one. There must be something important behind it. I can feel it. Also auf dem Bild sind Pyramiden zu sehen. Ja, das ist doch, oder was? Ach hier, schaut mal. I remember returning home with a pair of perfect sticks. We wanted to turn them into training swords. Oh, that's right. We stood there, frozen, staring at something huge in the main hall. Na, was stand da? Weiblich, Fischschwanz, geheimnisvoll. It was a giant aquarium with a living mermaid in it. Impossible. It must have been something else. Trocken, Skelett, Felsen. Oh, of course. That mortifying hoax presently taking up space in our front yard. Well, fine. Your memory's better than mine. But I'm sure we started examining it immediately. And someone else was around too. Na, Mycroft? Weiblich, Mutter. It was my mother. She asked what I thought of the artifact. You were really concentrating and holding something in your hand. I Lupe. inspected it with a magnifying glass and was able to confirm it was made of two different skeletons. The mermaid was a fake. And so it was time to smash the thing. Your mother took a hammer and...
Slow down, John. That's not how it happened. I remember other people joined us. The workers took the artifact and placed it into the Cabinet of Curiosities. It became part of Mother's collection of fakes. She always said that the truth lies in the details. This mermaid helped me to learn that. Tja, ist ja so eine Art Meerjungfrau, ne? Öffne den Raum mit den Kuriositäten. Ah yes, my mother's studio. She was an authenticator and this was her Cabinet of Curiosities. I never saw the point. What does it matter if some artifact is real or not? It still exists. Hm. One of the most ridiculous fakes I ever saw. Its owner insisted it was a polar bear. He thought the white paint on the brown fur wasn't noticeable. Schön. Na, was ist das? Kuschelig, Decke. I remember this cozy blanket. It was perfect for... Wigwam! Oh, that was a joy to build them. Imagining ourselves as wayfarers on the other side of the world. It's a pity how many amazing things are missing from this room. Na, was haben wir hier? Sehr geehrter Mr. Holmes, für Ihre Unterstützung bei meiner jüngsten persönlichen Angelegenheit bin ich Ihnen zutiefsten Dank verpflichtet. Ich schaudere bei dem Gedanken daran, was alles hätte passieren können, wenn nicht Ihr gutes Auge und Ihr scharfer Verstand gewesen wären. Seien Sie versichert, dass Sie es, sollten sich unsere Wege wieder kreuzen, mit einem zutiefst dankbaren Freund zu tun haben werden. Ehrenwerter Richter McDougal. Okay. So many calling cards. Mycroft liked to keep useful people at hand. Visitenkarten von Basilio Coppello beispielsweise. Officer Luciano J. Placido. Officer Luciano J. Placido. Habe fast richtig ausgesprochen. Reliable and driver. Verlässlich und Fahrer. Reliable and driven. I recognize my handwriting. Okay. Ich wollte schon sagen, verlässlich und Fahrer? Hä? Na, fahren kann er auch, wa? This drawer was always closed. Only Mycroft knew how to open it. I remember we tried to break it open and spy on him, but alas, had no success. Maybe today's the day. Ah, Sherry. Vielleicht gelingt es uns heute. So, irgendwas haben wir noch übersehen auf dem Tisch. Carefully opened. Dated 24th of April, 1869. Mr. Mycroft Holmes, hiermit möchten wir Sie darüber informieren, dass das Gerichtsverfahren gegen Dr. Otto Richter in der Sache Todesfall Mrs. Violet Holmes unter der Leitung des ehrenwerten Richters McDougal stattfinden wird. Ihrem Antrag auf Ausschluss der Öffentlichkeit wurde stattgegeben. Zusätzlich möchten wir Sie darüber in Kenntnis setzen, dass die Anklage in der Verhandlung gegen Dr. Richter Sie als Hauptzeugen angegeben hat. Sie haben sich zu den umseitig angegebenen Zeitpunkten am Strafgericht nun einzufinden. Der hat den Doktor verklagt? Der hat den Doktor verklagt, Lucy. Passt nicht zusammen. Ah, the memory comes back. We snuck about watching him. He closed the drawer and went to the hall. We were like two shadows crawling behind him.
He opened the door to the postman, and they exchanged documents. If it was a real postman, of course. Wir müssen das Schloss knacken und dafür Mycrofts Weg rekonstruieren. The painting on the wall was slightly atilt. He stopped and straightened it. Then he threw some logs into the fire and sat in his armchair to read. It's as boring now as it was then. I'm sorry, Sherry, but I think that's it. Wait, John, we never use the fireplace in the mornings. What if... A bit of juniper in the fireplace created a soothing atmosphere. It's the little things, isn't it? Was ist das? I think this is what we're looking for. Ein kleiner Schlüssel. We made it. So what's there? So, was haben wir hier? Unterlagen über verschiedenste Menschen. Dossiers on the most influential people on Cordona. Mycroft always had a habit of building files on everyone he met. Was ist schlau, Lucy? Dr. Richter. Otto Richter. This one is rather thick. Mycroft can be truly dogged in his research. Otto Richter ist 45 Jahre alt und entstammt einer angesehenen Familie aus Bern in der Schweiz, unverheiratet, kinderlos. Praktizierender Arzt mit einem Abschluss der Universität Genf in der Schweiz. Die Promotion hatte sich um ein Jahr verzögert, als bei einem Praktikum zu einem kleineren Skandal gekommen war. Seine Eltern starben 1861 an der Cholera. Sein Halbbruder Klaus, 35 Jahre alt, ist der einzig verbliebene Verwandte. Der aktuelle Aufenthaltsort von Klaus Richter ist nicht bekannt. Zuletzt wurde er auf Cordona gesehen. Royal Lochnagar, Old Scotch Whisky, aged 10 years. Jim Bates. Single malt whiskey. Mycroft's favourite. Gifted by Queen Victoria herself. Tief an. Eine halbvolle Flasche eines edlen Single Malt Whiskys, Mycrofts Lieblingswhisky. Wir fanden die Flasche in einer verschlossenen Schreibtischschublade und Kuriositätenkabinett zusammen mit zahlreichen wichtigen Dokumenten. Erwähnenswert ist, dass es sich offenbar um ein Geschenk ihrer Majestät Königin Victoria höchst selbst handelt. Mycroft ist penibel, ja. Fast wie so ein Autist. Aber Sherlock ja auch. Von daher nehmen sie nicht viel. 1852, Bingley, West Yorkshire. This photo caused a lot of fuss. My mother spent some time to prove it was a fake. Ja, kleine Elfen um sie rumschweben. Schön. Look, it's Roger. This jolly old man's well preserved. Even looks refreshed. I doubt he drew much interest at the auction. That's for the best. I'd be upset if he fell into the wrong hands. I'm not sure I want to hear its horrifying, inhuman howl again. Ach, guck mal, das ist so dieses Instrument, was wir auch hatten, als wir diesen Elefanten angelockt An haben. archaeological find should be here. It's far better than beneath the old city walls. The so-called mummy of a Persian princess. The defrauders did good work, but missed one small detail. It's the mummy of a man,
Das ist ja schlecht. And this one was brought from a German museum. They claimed it belonged to Vikings. Nonsense, of course. Vikings Richtig. never had horns on their helmets. Die waren viel zu unhandlich und deswegen sind die Wikinger nicht mit gehörnten Helmen in die Schlacht gezogen. Irrglaube. Otto Richters private Aufzeichnung. Mrs. Holmes ist eine höchst interessante Patientin und eine ideale Testperson, um einige meiner Theorien zu überprüfen. Okay, ich werde versuchen, sie wiederholt in die traumatische Situation zu versetzen, die ihre geistigen Krankheit vorherging. Ich bin überzeugt davon, dass ein erneutes Erleben dieses Moments ihrem Verstand die Gelegenheit verschaffen wird, das Geschehene zu akzeptieren. Letzter Instanz wird sich ihr Geist auf diese Weise selbst heilen. Zudem ist es ein Glücksfall für mich, Zeit mit der Familie Holmes verbringen zu können. Vielleicht kann ich so die Vererbbarkeit von psychischen Eigenschaften, gleich ob Stärken oder Schwächen untersuchen. Ich kann jetzt bereits festhalten, dass alle Familienmitglieder eine ungewöhnlich hohe Intelligenz aufweisen. Offenbar hat der Zustand von Mrs. Holmes auch bei ihrem jüngeren Sohn Sherlock etwas ausgelöst. Aufgrund des Schutzverhaltens des älteren Sohnes kann ich zwar keine ordentliche medizinische Untersuchung durchführen, doch es hat den Anschein, dass der Junge an anhaltenden Halluzinationen in Form eines imaginären Freundes, den er John nennt, leidet. Deswegen hat er ihn verklagt, Lucy, weil der angefangen hat, Experimente zu machen, quasi. Na, das ist ja... Brief von Otto Richters Bruder. Lieber Bruder, wie ich gehört habe, bist du vor kurzem auf Corona eingetroffen. Hast du schon versucht, Zeit für einen Besuch zu finden? Wir fehlen unsere Anregungen im Gespräch auf, wenn wir niemals einer Meinung waren. Auf Corona gibt es eine sehenswürdige neue Kunstgalerie, in die ich jeden Donnerstag gehe. Treffen wir uns doch am besten dort. Oh, und frage nicht nach Klaus, den Namen benutze ich nicht mehr. Kunstgalerie. Diplom. Doktor en Medizin Otto Richter. Ein zerrissenes Diplom, das ich im Kuriositätenkabinett fand. Jemand hat es absichtlich zerrissen. Nachdem ich es wieder zusammengesetzt hatte, konnte ich es übersetzen. Im Namen der Universität Genf in der Schweiz bestätigen wir Direktoratsmitglieder der Universität, dass Herr Otto Richter die gesetzlich vorgeschriebene Prüfung erfolgreich bestanden hat. Verleihen ihm den Titel des Doktors der Medizin mit allen Rechten und Pflichten, die damit einhergehen. Clearly, it was deliberately torn. I wonder why someone would do that. Mycroft hat scheinbar einen Stunde gebraucht, um das zu verarbeiten mit seiner Mutter. Tulpa. Studien in tibetanischer Mentalität. The Tulpa. Studies in Mentalismus. Tibetan mentalism. Tibetanisch, würde ich sagen. Naja. An impressive number of bookmarks. Someone was rather obsessed with this subject. The full plate armour of Sir Robert Saunford. I was told my father won it in a wager. Naja. Armour is armour, but look at his sword. Oh, how badly I wanted to wield the blade. Maybe you take it instead of your pistol. I'm starting to remember something. Achso, müssen wir erst wieder anpacken Mother quasi. said this was among the hunting trophies of a Scottish Viscount. So he tried to persuade everyone that his forest was inhabited by these beasts. It would have been thrilling if it were actually Ein Hirsch true. mit Stoßzähnen. Kick an. Das ist der Heilige Gral oder was? Der Heilige Gral. Another fake Holy Grail. Das ist ein Its Ge- owner claimed to be the heir of King Arthur. Guck an. Scarcely believable. He also insisted a deadly rabbit was hunting him. Killerkanickel. Cool. Watkinson and Holman, Chapter 1. Ach, ist ja witzig. Watkinson. Watson. Watson und Holmes, Kapitel 1. Watkinson and Holman, Chapter 1. Bei Wallace D. Orwell. Arthur Conan Doyle. Watkinson and Holman, Chapter 1, by Wallace D. Orwell. Oh, Mycroft. He always acts so serious, but then reads tripe like this. John, if I remember correctly, you couldn't put this book down. Sehr schön. Das gefällt mir. So. Wir haben Gedanken gespielt, und zwar die Dr. Richters Experimente, und Mycroft sagte gegen Dr. Richter aus. Ne? Ja. Mycroft stand Dr. Otto Richters Methoden argwöhnisch gegen, man vertraut ihm nicht, völlig der Arzt.
So. Nun wollen wir was rekonstruieren? Dazu muss ich das anpinnen hier. Hier hat sich Sherlock eigentlich erinnert. Da. Alte Leiter, I used oberstes this Regal. ladder to look at the top shelf, right? On the day of Mother's breakdown upstairs. Right you are, Sherry. When you're finished here, can we build a wigwam from the blankets? Like in the good old days? Ich habe sie verschiedene hat sich irgendwann auch nicht mehr getraut. Ja, hast recht. Großes Artefakt, schlechte I Sicht. heard a noise. I can't recall of exactly what. And we didn't have a great view from behind the statue. Books and papers from the table somehow ended up on the floor. Now it's coming to the surface. I feel it. Karmaikov drin. Und hat er mitgekriegt vielleicht, was der da macht, der Doktor? Puh. Aber wie gesagt, die sind auf die Leiter geklettert, ja. Aha. Was für ein Scheiß. Ja. Das war's, wa? You're not even trying, Sherry. Concentrate. Na gut, dann ist das hier anders. Come on, Sherry. Let's go outside. Wait. Did you hear that? Come here, Sherry. You call this progress? Charlatan, amateur. I'm not letting you anywhere near my mother again. So there was a quarrel between them. Das geschah kurz nach dem Vorfall im Violet Zimmer am 9. April. Sherry wollte im Kuriositätenkabinett mit Artefakten spielen. Natürlich begleitete ich ihn. Dort wurden wir dann unfreiwillig Zeuge eines hitzigen Gesprächs zwischen Malcolm und Otto Richter. Sherrys Bruder war aufgebracht. Er war sich sicher, dass Dr. Richter seine Mutter falsch behandelt hatte. Sich dies so zeigte, nannte Dr. Richter einen Scharlatan. Es wird richtig krass, dieser Fall. Jetzt. I heard a noise in the hall. In der größten Halle. Noch ein Gast. Sherry, look. We've got a parcel here. Hurry up and let's see what's inside. Oha, ich glaube, da kommt der nächste Fall. Der nächste große. Lieber Mr. Holmes, ich erwarte Sie auf Kurt Menkes Anwesen in der Turquoise Lane gegenüber der Abtei von Cordona, nördlichen Teil von Grand Surrey. Kommen Sie unverzüglich. Sollten Sie keine Zeit haben, müssen Sie trotzdem unbedingt kommen. Ihr treuer Freund Werner Vogel. Pierre, ich sende Ihnen auch das passende Kostüm, damit Sie ohne Schwierigkeiten hineinkommen. Ich hoffe, das gibt die... Invitation that comes with a mask. We can't miss this, Sherry. Da ist die nächste Hauptquest. Es geht weiter. Wer im Kostüm? Fürst der Finsternis. Was mache ich denn hier? Cool.
Jo. Wie viele Hauptquests hatten wir denn jetzt eigentlich schon? Das hier. Liebesgrüße aus Cordona war eins. Das hat uns der Mycroft da gegeben. Also glaube ich, dass das eins war. Dann hatten wir auf jeden Fall das mit Werner Vogel. Wie ist denn das? Das geht ja von oben los. Geist der Vergangenheit, der war ja quasi auch. Wobei, der war nicht bei Hauptquest oder weg. Keine Ahnung mehr. Das hier, ein goldener Käfig, das war eine Hauptquest auf jeden Fall. Muse aus der Ferne war eine Hauptquest. Bisschen wie eine Horrornonne. Gut, dann wollen wir mal gucken, wo müssen wir hin? Abteil von Cordona, nördlichen Teil von Surrey, in der Turquoise Lane. Turquoise Lane, Grand Surrey. Ah, schau mal hier. Jetzt habe ich tatsächlich auch wieder neue Ausrufezeichen in den Möbelgeschäften. Aha, also da kann man dann quasi am nächsten Mal wieder einkaufen. Aber jetzt kümmern wir uns natürlich erstmal um die Hauptquest. Mal gucken, was uns da so entgegenschlägt. Menkes Anwesen der Turquoise Lane. Was ist denn das Ding? Ne, das ist ja die Abtei. Ja, dann das Ding oder was? Nein. Ah. Welcome to the Manchios mansion. Welcome, sir. I do hope you enjoy yourself. Yes. Ich genieße mich selbst. Enjoy the evening, sir. There is still plenty of time before the grand finale. All right. Okay. What if I write an article about these people here? Can you help me gather information about Cordona's elite? John bat mir Informationen zu danken, die ihm beim Verfassen eines Enthüllungsartikels über die örtliche Elite helfen können. Is this familiar to you? Don't take it personally, sir. But I know nothing about this.
Dann gucken wir uns mal erstmal um. Nancho's had to enforce the masks after the scandal. Was für ein Skandal. Wir haben einen Skandal davon, der dazu führt, dass die Gäste Masken tragen müssen. Scheiße. Also Herzogin bloßgestellt und diplomatische Krise. Nancho's had to Haben wir bisher. Oh, ich habe ihn vergessen. Also die drei. Einer ist es noch. Nein. Nein. Ja. Nein. Ah. Scheiße. Scheiße, was habe ich denn vorhin gehabt? Jemand entlassen, wa? Nancho's had to enforce the masks after the scandal. Nancho's had to enforce. Jemand entlassen. So, nochmal. Ich krieg's jetzt nicht hin hier. Ja. Jetzt hab ich. Gäste sprachen von einem Skandal während eines der früheren Feste. Vizegouverneur Coden wurde damals von seiner Gattin in Spähen einer preußischen Herzogin mit einigen jungen Männern erwischt. Auch wenn die geplante Hochzeit aus politischen Beweggründen arrangiert worden war, schienen die Gefühle der Herzogin durchaus echt zu sein. Der Vorfall sorgte für eine diplomatische Krise zwischen Cordona und Preußen, wo letztendlich nur einige Protestschreiben ausgetauscht wurden, entließ der Gouverneur seinen Stellvertreter. That's what I like about this party. Bring me more dirt, Sherry. One more piece, and I can expose these base hedonists. Schon hat richtig Spaß. You should sit next to me and wait to be served. Ach so, ja. Ja, ich lese deine Nachrichten immer relativ spät, Lucy. Look, I'm an outlaw. Oder du guckst ein bisschen nach. Deswegen ist es nicht ganz so leicht, das dann zu verknüpfen. Aber ist nicht schlimm, wir haben es ja geschafft. Sherlock, friend. I wasn't sure you'd come. Werner, I see you are not yourself. The more time you spend here in Cordona, the more I feel it my duty to bring you into our world and show you all we have to offer. And what is on offer today? Pleasure, indulgence, relief, and relaxation. You've earned some time for yourself, have you not? Those who know me would say I'm incapable of it. Nonsense. I refuse to believe there is anyone permitted to know Sherlock Holmes. Huh. You may be right. Then free yourself from inhibition and expectation. The night is young, and so are the guests. You should try to enjoy both. It's not healthy for handsome men to spend every night alone, and certainly not in a house filled with such melancholic memories. I must admit, my travels have proven more taxing than expected. I'm less confident in my life and myself. A time of relaxation seems a distant dream. So can I tempt you with a physical aid to your moral consolations? There's wine, of course, and something to smoke, or perhaps an artificial paradise? Yes, something more spiritual, a potentiator to sharpen the mind. A 7% solution of, well, that'd be telling, but you must try it. Bitte nicht. My mind already operates at a far higher level than most. I struggle to believe anything could improve it. My ultimate duty is to provide the world with truth, and I do that perfectly well as is. Duty? You've never cared about that before. Of course I do. Exposing a lie, revealing a fact, that is a moral responsibility. That's not morality.
Morals are what happens afterwards when truth collides with consequence. Do you ever follow up on cases you solved? Do you ever see what happened next, visit the victims, ensure justice is served in the courts? And how do you choose where to direct your attention? Are there not deserving causes to which your brilliance could be applied but isn't? You ascribe me more power than I possess. I have a narrow skill set and work within that mandate. What occurs afterward is irrelevant. With every action or inaction, you place a finger on the scales of morality. Many in the city would see you as abdicating your responsibility. I haven't. Not me, of course. Morality is subjective, just like truth. There is little to be gained from indulging in it, and far better things to indulge in. Now I must insist on easing any burdens I've placed upon your shoulders. Show yourself a kindness, and try this rather delectable concoction. If this solution truly does assist with thinking, then perhaps it would be puerile to overlook an opportunity to study it. I'll take it with me. Yes, Sherlock. Very good. And now, our evening begins in earnest. I just remembered. I'm sorry, Sherlock. My mind's delightfully impaired. Please take this key. It opens the altar room, past the library. Pardon? Altar room? What now, Werner? Go quickly and find our Fabio. Only you can make him talk. I'll join you in a minute. Let Fabio speak for himself. Das ist ja alles sehr seltsam. Warte mal, wenn ich von hier gekommen wäre, ne? Was ist hier los? My goodness, Sherlock. They made a blood fountain. No, John, it's definitely not blood, just wine. Gehor, is it a guess? So, wir haben ja noch die chemische Analyse, glaube ich, oder? Nee, nicht so wirklich. You know what was here before Manchio's family bought it. Aha, da ist noch eine schmutzige Geschichte. Mehr über die gruselige Geschichte des Anwesens in Erfahrung bringen. Trümmer. Betrug. Aha. Das Grundstück des Anwesens gehörte von Manchios Familie einem Architekten und Okkultisten. Dieser hatte sein Leben der Durchführung eines Rituals aus einem uralten Buch gewidmet, doch die gewöhnlichen magischen Kreise stellten sie als zu schwach dafür heraus. Aus diesem Grund baute dieses Herrenhaus. Betrachtet man es genauer, kann man erkennen, dass seine Form bestimmten magischen Symbolen entsprechen. Zudem sind sie in einigen Wänden Hohlräume zu finden. Eines Tages war der Architekt jedoch einfach verschwunden. Einzig ein Häufchen Asche auf dem Boden war vor ihm zurückgeblieben. Vielleicht hat er mit seinem Ritual ja doch I'll Erfolg. pin them down, Biscuit. Thank you, Sherlock. Na guck, haben wir gleich mal Johns Ist Ihnen schon aufgefallen, dass man Schweine mal dort antrifft, wo es schmutzig ist? Das gleiche gilt für gewisse Personen aus der Elite Cordunas, die sich nur allzu gerne auf die Menschenanwesen herumtreiben. Die Spitze der Gesellschaft dürstet es nach Exzess, Maßlosigkeit und Unsittlichkeit. Perverse, korrupte Amtsträger lösen politische Probleme hinter Velourvorhängen. Vizegouverneur Coden ist dafür ein gutes Beispiel. Mit seiner Zügellosigkeit in Gegenwart junger Männer sorgt er für enorme diplomatische Spannungen zwischen Cordona und Preußen. Wo denken Sie, tust du dir das Skandal zu? Auf einer Abendliederschaft von Mr. Kurt Benches. Aber vielleicht ist das auch kein Wunder. Schließlich befand sich das Herrenhaus einst im Besitz eines wahnsinnigen Architekten, der jede Ecke und Kante diesem Ort nach okkulten Maßstäben konzipiert hatte. Für wahr, an einem Ort wie diesem fühlt sich die Elite Cordonas sicher und wohl. Dies war lediglich ein kurzer Abriss der Erkenntnisse, die ich an einem einzigen Abend gewinnen konnte, und ich bin mir sicher, dass es weit mehr zu enthüllen gibt, auch wenn es unwahrscheinlich erscheint, dass viele Menschen meine Enthüllung lesen werden. John, der Journalist. Das ist sehr cool gemacht. So. Altarraum.
Na denn. Brillant. Let me see that stallion up close. Well-known and recent plays to keep up to date with the current trends. One of these books must open a secret passage. I know it. These medieval botany and chemistry books look even more satanic than the occult ones. Romantic poetry and prose. Someone's in touch with their feelings. Codex Orchis. Why does this occult book sound like a flower? Ach. My God. Was he here this whole time? Altarum liegt ein junger Mann auf dem Altartisch. In seiner Brust steigt ein Ritual durch. Es ist Fabio. Also. No. The herbs here are Salvia divinorum. They have a slight hallucinogenic effect to emphasize the ceremony. This elaborate box must be for the ritual dagger. The ointment smells mouse-like. I presume it is an aphrodisiac prepared from a Spanish fly. Eher wie es The alles. ointment smells Das ist die falsche. This oil has a slight aroma of flowers and olive. This one looks like a twisted symbol of Venus, drawn in a hurry. Venus, was ist das, ein Liebeszauber oder was? Lucy, Ritualmord. Oh, geil. These crime scenes always outdo my imagination. So, Werner Vogels Aussage. This crude tattoo partially covers a slave branding. Der war mal ein Sklave und hat sich was drüber tätowieren lassen. Am Kopf hat er auch eine Schnittwunde. A blunt force trauma may have suffered an internal hemorrhage. This golden handle has a bloodstain on it. The dagger is heavy and sharp, but lacks balance. Gar nicht so viel Blut eigentlich, ne, für einen Herzstich. The wound is deep. A precise strike reached the heart. This worm-like sigil has been drawn with his own blood. Na, das würde er sehr freuen, wenn er ein paar Schutzzauber mitgekriegt hat, als er den Hades gegangen ist. The victim has clenched the fabric so firmly in his fist that it's nigh impossible to remove it. He died right here. Krank. Umstand von Fabi ist tot. In Fabis Brust steckt ein Ritual durch. Auf seinem Bauch und an den Wänden wurde mit seinem Blut Symbole aufgemalt. Fabi starb auf dem metallenen Stich ins Herz, mit dem Dolch führte zu Fabis Tod. Fabi wurde während eines okkulten Rituals auf dem Altar geopfert. Das ist ein echt schöner Dolch. Lucy wieder total begeistert von der ganzen Szenerie hier. What about a quick pillow fight?
Not interest schon. An open wound spoiled the carpet. Hat er vielleicht vorher was auf den Schädel gekriegt? Vielleicht damit? Jawohl. Blood. A sturdy bottle met a not so sturdy human. It didn't break only because it was unopened. Enough cigars to burn down the entire mansion. Peitsche. Why don't people tidy up after themselves? Raucherlounge. Der Täter wusste scheinbar, was er tat. Was meinst du jetzt damit, wo das Herz sitzt, oder was? Der Täter hat zumindest scheinbar ein paar okkulte Oh. Heilige The wounded Blutstropfen. person was here for some time. A bloody handprint on an armchair. A person leaned against the doorframe. They left a smudged trail of blood. There appear to be no further traces leading to the altar. Similar to the guests' robes, apart from the bloodstains. Für mein Handcrafted and Fabio, luxurious Manjos. cufflinks. There's also a note. For my Fabio, Manchos. Hm. The key is similar to the one that Vogel gave me. The capital F on the key fob might refer to Fabio. Would you recognize me in one of these? I suppose not. Ignorieren Sie nicht die Gäste, Matista, und hören Sie auf damit, sie zu langweilen. Sie wollen nichts über ihren Unsinn wissen, sondern hören, wie wundervoll sie sind und wie freizügig sie ihnen gegenüber sein können. Ihre Aufgabe lautet, die Gäste zufriedenzustellen, das Leben zu feiern. Vergessen Sie nicht, jeder Gast zahlt eine berechtigte Summe, um in Ihrer Gesellschaft ein Mensch ist. How can anyone accept such behavior? Da hat wohl eine Frau relativ da Anweisungen This is a gekriegt. different ritual. Anweisung für ein Ritual. Ich fand Anweisung für eine Art Ritual, die mit einer Mitteilung von Mr. Menches beginnt. Lesen Sie den Text und merken sich den Ablauf Menches. Die nackte Frau ist auf dem Altar in Blüten gebettet. Sie symbolisiert Gaia, die Mutter Erde. Derjenige, der das Ritual leitet, treibt ihren Körper mit Öl ein, um ihre innere Fruchtbarkeit zu erwecken. Die Teilnehmer sollten hier anfangen zu singen und nach dem Bannrufen der Gaia zu befriedigen vermag. Dann betritt der Mann, der das Prinzip des Lebens repräsentiert, die Bühne und beginnt den Geschlechtsakt mit der Frau. Auch ein Ritual. This is a different ritual. A useful tool for a disguise arsenal. The pitcher is empty, but with puddles around it. Blood clots are adhered to the sides of the drain. Identical to the robes the guests are wearing. Tja, einer hat sie erst kürzlich umgezogen, scheinbar.
So, also jetzt haben wir schon eine Menge rausgefunden. Fabius Schlüssel wurde nicht angehört. Ach, Werner. Werner, care to explain what is going on here? On nights like these, it's not unusual for some attendees to get a little Der ist nicht mehr so überschwänglich, der Fabio. Unfortunately, it appears things have gotten out of hand. Yes, some are more prone to bend the rules of morality. That's murder. I doubt there's anything left to bend. Why did you not tell me immediately? We were chatting about trivial matters for some time. If I'm completely honest, Sherlock, I've consumed a rather potent cocktail of substances. My attention slips and drifts. But I'm glad I thought to call for you. You sent me a disguise. Oh dear, did I? Well, since I found the body, Mr. Manchios has agreed that you can investigate the matter. I promise my mind will behave itself going forward. All right. Pull yourself together, Werner. So. What is it about these nights that you were so eager to share with me? Well, they're not always in the evenings, but they are in the shadows. People gather to test their boundaries in a safe and consensual atmosphere. Often with more stains than your typical crime scene. But that is the point. Who are we to judge? I suppose that's fair. What about today, then? Was anything different? Well, I was invited as a special guest. It was supposed to be a time of both divine and carnal pleasures. A scratch for an unconventional itch. I imagine you're reeling from your shattered expectations. On the contrary, there is still spectacle, stimulation, and release, merely in a different form. I like to let life entertain me. Or death. Mr. Manchios is the owner of the manor, yes? And the host of Cordona's most memorable parties. He promises even the ugliest guest a partner for the night. And for the ones with more unconventional tastes, Mr. Manchios provides other services. What a caring person. You cannot begin to imagine. Zuhälter quasi. How did you discover the body? In between guzzles of alcohol? I was set to perform in a fecundity rite with Fabio and came to inquire further. It was a staged ritual where he was to play the principle of life. Oh, And the sollte rehearsal ficken. was unsuccessful? Huh. Who knows? I found him alone on the altar, his blood dripping to the floor. And then? Then I called Mr. Manchios. He was panicking, so I told him about you. We left the room and locked the door. Then we were... Filling time? Waiting for you was stressful. We indulged in some simple comforts. Overindulged, perhaps. Were you well acquainted with Fabio, the victim? Everyone knew Fabio, or wanted to. His beauty was the talk of the island. Too handsome to go unnoticed. He was magnetic. Fat wallets fought for the privilege of having him. He offered the pleasures of performance, and more. Ist das ein abartiger Fall. What about the fertility ritual? There was something about Fabio being a... Wer war denn Gaia? principle of Frage ich life. mich. Fabio was supposed to portray the beauty of life's origin. Flowers, oil... Not this travesty that seems straight out of the Inquisition. So this ritual is not the fertility rite. What was it meant to look like? It begins with a woman lying naked in a flower bed on the altar. She represents Gaia, the earth. As I cover her in oils, we chant for the principle. As our calls reach a climax, Fabio enters and copulates with her. After he finishes, I stab her with a dagger. That part's just pretend, of course. But the intercourse is not? I did not expect you to be such a prude. Are you a virgin? It is nothing to be ashamed of, but it would explain the color of your cheeks. The fertility rite marks the start of our festivities. The principle of life is beautiful, intimate, essential. It must not be stopped. Yet it appears that someone did stop it. What about the naked woman? Can you tell me anything about her? Oh, yes, Matista. She's one of Fabio's compatriots and a performer, too. I haven't seen her today, actually. Oh, Leute, nachdem ich Spiel Schluss machen. When you Kann ich discovered reden? the body, was the door open? No, it was locked. Oh, that reminds me. It's a minor detail, but the first time I came to speak to Fabio, I left without entering, having been unable to open the door. You didn't have the key?
No, I had it. Don't look at me like that. I was mostly sober. I suspect there was a key in the other side of the door, blocking the lock. That detail may very well be major, Werner. Well done. So you returned later only to find the lock was not blocked? Correct. After an hour had passed, I tried again and was able to unlock the door. That's when I discovered poor, handsome Fabio. The police remain unaware of this tragic event? Some of them may be hiding behind their masks. They conceal many things. But we didn't want the authorities to create more problems. Besides, after a few cocktails, their incompetence will have soared to new heights. How do you know I even want the case? I promised you relaxation. If there's one thing I know about you, Sherlock, it's that nothing soothes you more than a good mystery. So, Sherry, do you have any ideas about the case? Perhaps. I think I can deduce what happened here. So, das können wir ja noch machen. Jetzt weiß ich, wir bis zum nächsten Mal. Also. Jemand hat in die Tür einen Schlüssel gesteckt. Nee. Ja. Ja, natürlich eher der Unbekannte, ne? Nicht, das ist ja wahrscheinlich Fabio hier. Fabio Conentrao, oder wie der heißt. Also so. Nee. Nee. Ja. Nein. Ja. Ja. Das ist eine gute Frage. Waren seine Hände blutig? So, mal raus. The victim has clenched the fabric so firmly in his fist that it's nigh impossible to remove it. Tja, von wem stammt der Handabdruck? Das ist jetzt eine Frage, die ich noch nicht so wirklich beantworten kann. Müssen wir von vorne starten hier. Also hier wissen wir, dass jemand die Tür abgeschlossen hat. Und Fabio würde es nicht gewesen sein. Richtig. Ja. Ja, passt mehr, ne? Sonst müssen wir da nochmal drehen dran.
Ist auch relativ klar. Und hier wäscht sich jemand die Hand ab. Ja, aber nicht Fabio. Fabio ist im Arsch. Jawohl! The bottle was used as a weapon during a scuffle in the smoking lounge. Then, to ensure no one would interrupt, the murderer locked the door. The unconscious body of the victim was moved to the altar room. Once the body was on the altar, the murderer thrust the dagger into the victim's heart. Symbols were drawn with the blood. The wardrobe was used to hide the bloodied robe from anyone's eyes. The killer washed himself and took a clean robe from the hanger before leaving. Are you all right? You're on the floor, not moving. I think I know what happened here. Sie lagen reglos auf dem Boden. So, und schon der Fabio Schlüssel wurde nicht angerührt, die Tatperson wusch sich. Fabio wurde in der Rauchladung sträflich angegriffen, auf dem Altar gelegt wurde. Der Altarraum war abgeschlossen und konnte von es beim späteren Zeiten nur so geöffnet werden. Die Tatperson wusch sich. Der Tatperson muss im Besitz eines Schlüssels gewesen sein, als sie den Altarraum abgeschlossen hat. Fabio war das Opfer eines Ritualmords. Fabio werden als okkulten Rituals auf dem Altar geopfert. Das Ritual dient der Verschleierung. Das Ritual wurde inszeniert, um das wahre Motiv zu überschleiern, denke ich auch. Also würde ich jetzt erstmal so sagen. Jo. Wer hatte noch einen Schlüssel zum Altarraum? Das müssen wir auf jeden Fall rausfinden. Das machen wir aber nicht mehr heute. Das machen wir beim nächsten Mal. Ich hatte heute einen sehr anstrengenden Tag. Man muss jetzt dann schon mal ein bisschen eher als gewöhnlich enden nach 18 Minuten, 75. Geiler Fall. Freue ich mich auf jeden Fall drauf, da weiterzumachen. Und rauszufinden, ob vielleicht die mysteriöse Matista, die Gaia spielen sollte, damit zu tun hat, oder ob jemand ganz anders damit involviert war. Ich schätze ja fast eher auf einen Mann, der es geschafft hat, unseren guten alten Fabio hier auf den Altar zu ziehen. Also ich glaube, das wird für eine Frau relativ schwierig. Ne? Bis dahin, sagt der Floater erstmal ciao, ciao. Morgen geht's dann weiter mit Sherlock Holmes und übermorgen denke ich mal dann wieder mit Assassin's Creed. Bis dann.